Ein tolles Geschenk zur Geburt eines Kindes. Ein Beißring in Hasenform mit Knisterspaß in den Ohren zur Unterhaltung für das Baby, eine Schnullerkette mit Clip, um diese sicher am Buddy zu befestigen und ein Schnuffeltuch in quadratischer Form, welches ausgebreitet noch mehr Kuschelspaß bietet. Alle Materialien natürlich naturbelassen und besonders schonend verarbeitet, um höchste Qualität zu bieten. Erhältlich in den Farben rosa und in grün.